So, der erste ist schon geflogen. Jetzt los. Ich hab etwas für dich. Du wirst sterben! Gib mir Deckung! Und hier haben wir nix. Haben wir nix. Oh, leck. Haben wir nix mehr. Oh, ist es leer. Bräucht irgendwie Bullet Time oder sowas. Oh, Medikit, das ist gut. Schnell speichern. Der braucht keinen Statusbericht mehr. Statusbericht, alles ruhig hier. So, hiesitzen. Ruhe ist. Granaten noch. Na toll. So, wo haben wir denn zuletzt gespeichert? Ah ja, ist ja noch gegangen. Statusbericht, alles ruhig hier. So, wo kommt der wieder? Da ist er. So, der sitzt wieder in Sick. Und die anderen machen wir mit der MP nieder. Oh, es gibt wieder einen Bossfight. Der schreit da noch. Beck, können Sie mich mich hören? Jack! Gordon führt irgendwas im Schilde. Im Vulkanschlot vor ihnen braut sich was zusammen. Preston, ich hab Ihre guten Nachrichten schon vermisst. Oh, ich kann hüpse, du. Jack, können Sie mich hören? Jack! Gordon führt irgendwas im Schilde. Im Vulkanschlot vor ihnen braut sich was zusammen. Vermisst. Un en Haufe Muni hammer für die Desert Eagle, oder was es is. Ich muss lieber mal auf. Un jetzt sin mer anscheinend zurückgefahren. Oder nicht? Da is ja nix. Quizfrage, Jack. Was ist heiß, gefährlich und schickt Ungeziefer in die Hölle? Ich, Arschloch! Oh oh. Das is aber nicht so gut. Hammer die nicht abgestellt, die Knarre? Anscheinend nicht. Ach, das geht jetzt kaputt. Das is kaputt. Oh, Scheiße, die sin gleich hie. Medikit gibt's aa wieder keins. Oh. Das wird was Kompliziertes, tät ich mal sagen. Das geht net kaputt. Quizfrage, Jack. Arschloch! So. Klassischer Tod. Nochmal zwischenspeichern. Oh, do stehn se. Do gibt's jo doch ko Medikit. Das gibt's jo net. Oh, falscher Treffer. Und dann sin mer fertig und so was. So, erinnert. Wie viel sin das noch? In der Nähe müsste es einen... Ach, do vorne. Gott sei Dank hammer das. Es geht in Level 6. Jetzt müssen mer doch eigentlich schon bald durch sein. Korben hat seine Truppen in diesem Bereich extrem verstärkt. Ich weiß, es ist nicht deine Stärke, aber es wäre gut, wenn du diesmal wirklich den Kopf unten halten würdest. Bringen Sie mich zu Korben. Um den Rest machen Sie sich mal keine Sorgen. Typ wäre schön blöd, wenn er versucht, hier durchzukommen. Sie haben gerade ein paar Typen von der Truppe zur Verstärkung geschickt. Ich hab mich erst gestern bei denen beworben. Bessere Bezahlung und Männer, die tun, was ich sage. Halt die Schnauze. Okay, okay, aber ich kann die Spinner einfach nicht ausstehen. Is aber net weit geflogen. Oh, nicht schon wieder. Das Transportsystem führt in die Steuerzentrale des Kraftwerks. Am besten, du versuchst, auf den Containern mitzufahren. Ach so, wir müssen bloß mitfahren. Die unautorisierte Nutzung des Containertransportsystems ist nicht gestattet. Ja, ja, jetzt machen wir erstmal eine Pause. Speichert hammer.